Grüß euch, ich bin's wieder, der Peter vom Atelier Mörd und im heutigen Video unterhalten wir uns über Seitenabstände. Sowohl am Sattel als auch am Steg. Jetzt, Tobias, war das bitte wieder da dran. Zuerst ein bisschen was Theoretisches zum Seitenabstand. Im Normalfall habe ich eine Stegkrümmung, ja. Nehmen wir einfach einen Geigensteg und ich habe da 4 Seiten um. 1, 2, 3, 4. Ja? G-Seiten, E-Seiten. Wenn ich das mit einem Stechzirkel markiere auf der Oberfläche, auf der Stegkrümmung oben, dann habe ich logischerweise immer den ganz gleichen Abstand. Das ist dann im Prinzip Seitenmitte. Ja? Seitenmitte, Seitenmitte, Seitenmitte. Nachdem die E-Seiten aber dünner ist wie die G-Seiten, ist es ja klar, dass der Abstand zwischen E- und A-Seiten größer ist, als wie dieser Abstand da zwischen der D- und der G-Seite. Der ist sozusagen kleiner, weil die Seiten dicker wird. Gleichzeitig habe ich aber das Phänomen, dass die tieferen Seiten und damit die dickeren Seiten eine größere Schwingungsamplitude machen. Das heißt, wenn ich drüber streiche mit dem Bogen, ja, dann schwingt die Seiten weiter aus. Meiner Meinung nach ist es wiffer, wenn man sozusagen die Seitenabstände unter den Seiten gleich macht. Ja, sprich, jetzt haben wir das kurz weg da. Der ist weg. So, das geht voll super mit dem Herumklopfen. Das ist lieb Spielzeug. Guter Tipp gewesen, das kaufen. So, wenn ich jetzt hergehe und diesen Abstand da und diesen Abstand da gleich mache, dann ist es immer noch so, dass das zum Spülen sehr angenehm ist, ja, aber in Wirklichkeit die Seiten eine größere Freiheit für die Schwingungsamplituden haben unten und auch, wenn es um Doppelgriffe geht, das noch kein Problem darstellt. Das macht man jetzt mit einem speziellen Werkzeug und das zeige ich euch jetzt gleich. Pass mir jetzt wieder auf, dass du das nicht versemmelst. Ich gebe mir Mühe. Okay, so. Das Werkzeug, mit dem ich sozusagen die Seitenabstände markiere auf einem Steg bzw. am Sattel, das ist halt auch so ein selber gemachtes Ding, aus einem Stahlblech rausgeschnitten, wo im Prinzip da diese 4 Seiten schon in den richtigen Stärken sind. Man sieht das ganz gut, dass das da die E-Seiten ist. A-Seiten, D-Seiten, G-Seiten. Und da herunten habe ich 4 so kleine Schneiden drauf im richtigen Abstand. Ja, damit eben am Sattel die Markierungen sein kann. Für alle, die jetzt sagen, naja, aber da gibt es ja unterschiedliche Abstände, je nachdem wie groß Finger sind und. Richtig, deswegen gibt es viele von diesen Schablonen, die einfach halt konstruiert und ausgeschnitten sind und sehr praktisch zum Hernehmen sind. Jetzt gehe ich her und tue nichts anderes wie, jetzt habe ich nur so einen Stegrohling da, das reicht aber zum Demonstrieren. Ich gehe jetzt her, halte das da auf, ja, und druck das einfach einmal so ein. Ja. Damit habe ich jetzt diese Kerben da drinnen, man sieht das auch. Ja. Und genau in diese Kerben zum Beispiel, ja, gehe ich dann wieder her, ja, und setze, man spürt das dann auch ganz gut mit dem Werkzeug, setze da genau wieder das Werkzeug, wie es in einem anderen Video, wenn es um diese Seitenkerben geht, ein. Und habe da ganz einfach gesagt, jetzt da an der richtigen Position die richtige Kerben mit dem richtigen Seitendurchmesser und Hokus Pokus, da kommt jetzt wieder mein hübscher Bleistift, den ich so liebe, ja, und dann gehe ich her und fahre da drüber. Und das ist es schon. So schaut das Ding aus und so funktioniert das auch. Ja. Das heißt, meiner Meinung nach gescheiter, wenn der Abstand zwischen die Seiten gleich ist und nicht der Mittelpunkt der Seiten vom Abstand her gleich ist. Mit dem Stechzirkel ist es genauso, dass du von Mitte zu Mitte gehst. Ich halte es anders für sinnvoller, weil einfach die unteren Seiten, die mehr schwingen, mehr Platz haben.
Und wie man die Seiten gern macht, da gibt es ein eigenes Video. Mein Sohn wird euch das geheim verlinken. Der kann das nämlich. Was das dann da auf der Seite oben einfach steht, voll super, da haben wir schon was. Oder irgend sowas steht dort. Oder wichtig oder so. Naja, für euch. Das war es wieder fürs heutige Video mit dem Thema der Seitenabstände. Hoffe, dass es interessant war und dass was zum Denken angestoßen hat. Ihr könnt, wenn ihr Lust habt, zur Abwechslung wieder was in die Kommentare reinschreiben. Ihr könnt es herumliken, ihr könnt es abonnieren. Kommen noch viele interessante Sachen. Glaubt's mir's. Bis zum nächsten Mal. Pfiat euch. Jetzt ist es 1. Ja? Ja. Und um 1,5 Stunden können wir noch filmen. Ja. 4, 5 Videos noch. Hast du gerade einen Schaß lassen? Riecht noch was? Die Fliesen gingen runter vom Boden. Es war wirklich nur ein kleiner. Du, ich habe in 3 Stunden Kunden da. Ich hätte schwören können, dass man das nicht riecht. Ja, und wenn man vielleicht da einmal wieder überlegt, irgendwie einen Schweinsbraten zu essen, dass man nicht so bestialisch stinkt. Das können wir wieder nicht rein tun. Wieso? Weil es politisch nicht korrekt ist? Nein, wenn man die Karte dann frisst. Nehmen wir heute einen Podcast auf. Na, Weil ich hab eine Spatzen und zwar genau hinten in der Kniekehle. Die tun mir echt schwer mal stehen. kennt das kommt, wenn du auf der Bodenwand sitzt und wickst. Aber das schneidest du aus, so, oder? Bist du der? Ich schwöre, was ich kenne wirklich Leute. Ich habe immer geglaubt, Geigenbahn ist ein anspruchsvoller Beruf, der fordert die. Nein, die Depperten, die sind anstrengender. Das Geigenbahn ist ja eigentlich entspannend, muss ich ganz ehrlich sagen. Könntest du so gähnen, dass ich nicht mit Gähnen anfange? Mich sehen die Leute und die sagen dann, ja, der Typ ist ja voll verschlafen und so, nicht? Und übernachtig und restfett. Ja, vielleicht erkennt einer einen Schlafzimmerblick. Aufgenommen hat's ja, ne? Sicher. Du bist ja nicht so abfassen wie ich. Das ist mir das erste Mal, glaube ich, in meiner Filmkarriere da passiert, dass ich vergessen habe aufnehmen. Sprechen wir da schon von einer Filmkarriere? Ja, ich denke schon, oder? Ich meine, zwar noch nicht so wie beim Brett Pitt. Wenn man eine Radiermaschine daheim hat, zum Drahtschneiden, dann kann man damit nicht nur Keuschheitsgürtel machen, sondern auch ganz nützliche Werkzeuge. Nasenringe, Nein, einen Ring kannst, ja. Sicher. Mit eckertem Querschnitt. Du kannst selbstverständlich einen Ring außer erodieren. Ja, sogar mit eckertem Querschnitt. Nein, mit 5 Achsen kannst du auch konisch schneiden. Ja, rund wird er deswegen trotzdem nicht. Ah, du wirst schon recht haben. Auf Der deiner muss Ebene. Ja. Naja, okay. Unterhalten wir uns gleich über Ebenen. Ich selber spreche ja zu euch von der untersten Ebene, von dieser Realitätsebene, von dem, was man angreifen, riechen, schmecken kann. Ja? Also das ist nichts Zugeschittetes, feinstofflich, kosmisches, spirituelles, sondern geht um ganz banale Sachen.